Ich begrüße alle zur Kundgebung von Frente Unido Amerika Latina für ein Polarfeld. Am Anfang ein paar kurze Sätze. Deutschland ist zum ersten Mal mit seiner Bewerbung um einen nichtständigen Sitz im UN-Sicherheitsrat gescheitert. Deutlich abgeschlagen hinter Portugal und Österreich. Und hat immer noch nicht kapiert, warum. Verwundern sollte es unter anderem aber nicht. Der globale Süden registriert sehr wohl, dass Deutschland eine bedingungslose Konformität der Rechtsaußenregierung in Israel sei. Deren Verbrechen wecken alte Erinnerungen in ehemaligen Kolonien. Ein weiteres ist die Protestbeweigerung der BRD, neue koloniale Verbrechen der USA als solche zu benennen. Außerdem das penetrante Beharren im Ukraine-Krieg, da ein europäischer ist, die ganze Welt für die deutsche Seite zu nötigen. Vom Völkermord gegen Kuba ganz zu schweigen. WTO-Generaldirektorin Rosi Obong-Jateba äußerte bereits vor Jahren, wer mit China verhandelt, bekomme einen Flughafen. Wer mit Deutschland spreche, erhalte eine Erklärung. So, als erstes Dr. Nancy Larena von der Freundschaftsgesellschaft Salvador Allende. Die Übersetzung wird vorgelesen von unserer Genossin Maren. Aló. Querido pueblo de América Latina y el Caribe, berlineses, amigos y amigas. En enero del 2023, durante el gobierno demócrata de Biden en Estados Unidos, la jefa militar del Comando Sur de los Estados Unidos, Laura Richardson, manifestaba con todo desparpajo en un evento del Atlantic Council el gran interés de Estados Unidos en América Latina por sus ricos recursos y elementos de tierras raras, agua, minerales, petróleo y otros más. Im Januar 2023, während der demokratischen Regierung unter Biden in den USA, hat die militärische Leiterin des US-Südkommandos, Laura Richardson, bei einer Veranstaltung des Atlantikkonzils ganz offen das große Interesse der USA an Lateinamerika aufgrund seiner reichen Ressourcen und Vorkommen an seltenen Erden, Wasser, Mineralien, Lithium, Erdöl und vielem anderen mehr zum Ausdruck gebracht. 2 años más tarde, en agosto del 2025, los buques de guerra de los Estados Unidos se posicionaban frente a las costas de Venezuela y como base de esta política del saqueo, Donald Trump publicaba en diciembre del 2025 el documento titulado Estrategia Nacional de Seguridad, en el que exponía claramente el objetivo de reforzar por la fuerza la influencia de los Estados Unidos en América Latina. Nach diesen Äußerungen lagen 2 Jahre später, im August 2025, bereits US-Kriegsschiffe vor der Küste Venezuelas und als Grundlage dieser Politik der Ausbeutung veröffentlichte Donald Trump im Dezember 2025 das Dokument mit dem Titel Nationale Sicherheitsstrategie, in dem er klar das Ziel darlegte, den Einfluss der Vereinigten Staaten in Lateinamerika mit Gewalt zu stärken. Es lamentable y vergonzoso que acompañen en este robo armado gobernantes de América Latina y el Caribe de ultraderecha y derecha, los que se han posicionado junto a Trump en contra de sus pueblos, colaborando y apoyando su estructura militar para que este domine nuestro continente. Es ist bedauerlich und beschämend, dass sich extrem rechte und rechte Regierungschefs aus Lateinamerika und der Karibik an diesem bewaffneten Raubzug beteiligen und sich gemeinsam mit Trump gegen ihre eigene
seine Militärzusammenarbeit und es unterstützen, damit dieses unseren Kontinent beherrscht. La intervención militar estadounidense en Venezuela ya comenzó a fines de diciembre del 25, cuando Estados Unidos aumentó la presencia de fuerzas navales en el Caribe con la mentira de combatir el narcotráfico en las zonas costeras de Venezuela. La ofensiva de la administración de Trump no tenía otros intereses que robarse el petróleo y un cambio de gobierno en Venezuela. Die militärische Intervention der USA in Venezuela begann damit bereits Ende Dezember 2025, als die Vereinigten Staaten ihre Marinepräsenz in der Karibik unter dem Vorwand verstärkten, den Drogenhandel in den Küstengebieten Venezuelas bekämpfen zu wollen. Die Offensive der Regierung unter Donald Trump verfolgte keine anderen Ziele als den Raub des Erdöls und einen Regierungswechsel in Venezuela. La agresividad del imperialismo yanqui alcanzó límites incalculables, raptando a su presidente Nicolás Maduro y su esposa Celia Flores, violando el derecho internacional. Además, esta acción criminal ha marcado un punto de inflexión en la historia de Venezuela, lo que condiciona totalmente el futuro de Venezuela. La abrumadora estructura de guerra híbrida de Estados Unidos contra Venezuela sigue hasta hoy intacta y continúa socavando su soberanía. Continúa ejerciendo una presión decisiva sobre la principal fuente de ingresos nacionales del país. Este es el sector petrolero y las sanciones aún continúan. Die Aggressivität des US-Imperialismus hat unvorstellbare Ausnahme angenommen, indem er den Präsidenten Nicolás Maduro und seine Frau Celia Flores unter Verletzung des Völkerrechts entführt hat. Darüber hinaus hat diese kriminelle Tat einen Wendepunkt in der Geschichte Venezuelas markiert, der die Zukunft des Landes entscheidend prägen wird. Die erdrückende Struktur des Hybridkrieges der USA gegen Venezuela ist bis heute ungebrochen und untergräbt weiterhin die Souveränität des Landes. Sie übt weiterhin entscheidenden Druck auf die wichtigste Einnahmequelle des Landes aus, das Erdöl, und die Sanktionen dauern an. Ante la sede imperialista y agresión a la que está sometido Venezuela, nos oponemos firmemente, porque es la que genera las condiciones de dominio que vive el gobierno bolivariano. Las decisiones políticas del gobierno venezolano deben tomarse en última instancia dentro de la propia Venezuela, junto a su pueblo. Tienen que exigir con mayor fuerza la liberación del presidente Maduro y de su esposa, teniendo presente el legado y la trayectoria política del comandante Hugo Chávez. Angesichts der imperialistischen Belagerung und Aggression, der Venezuela ausgesetzt ist, lehnen wir diese ab, da sie die Bedingungen für die Unterdrückung der bolivarischen Regierung schafft. Die politischen Entscheidungen der venezolanischen Regierung müssen letztendlich innerhalb Venezuelas selbst und gemeinsam mit dem Volk getroffen werden. Sie müssen die Freilassung von Präsident Maduro und seiner Frau mit noch größerer Entschlossenheit fordern und damit das Vermächtnis und den politischen Werdegang von Kommandante Hugo Chávez im Blick behalten. Nuestra tarea es luchar con firmeza, tanto por el regreso
de todas las sanciones y la recuperación de la soberanía de Venezuela. El petróleo es de los venezolanos y para los venezolanos. Libertad para Nicolás Maduro y Celia Flores. Fin de las sanciones. Abajo el imperialismo yanqui. Wir müssen uns entschlossen sowohl für die sichere Rückkehr von Präsident Nicolás Maduro und First Lady Celia Flores nach Venezuela als auch für die sofortige und bedingungslose Aufhebung aller Sanktionen einsetzen und die Wiedererlangung ihrer Souveränität. Das Öl gehört den Venezolanern und ist für die Venezolaner. Freiheit für Nicolás Maduro und Celia Flores und ein Ende der Sanktionen. Nieder mit dem US-Imperialismus. Cuba es la más alta luz de los pueblos de América Latina en esta confrontación con el imperialismo yanqui. No solo porque inauguró el camino por la transformación de las estructuras productivas en busca de una sociedad mejor, sino también porque resiste heroicamente la agresividad del imperio desde hace más de 6 décadas, dando al mundo un ejemplo sin igual de dignidad y coraje. Kuba ist das leuchtendste Beispiel unter den Völkern Amerikas in dieser Auseinandersetzung mit dem US-Imperialismus. Nicht nur, weil es den Weg zur Umgestaltung der Produktionsstrukturen auf der Suche nach einer besseren Gesellschaft eingeschlagen hat, sondern auch, weil es seit mehr als 6 Jahrzehnten heldenhaft der Aggressivität des Imperiums widersteht und der Welt damit ein beispielloses Beispiel für Würde und Mut gibt. Cuba sufre de lo que es más largo y humano de la historia moderna mundial, desde abril de 1960, y ahora se suma la burda, fraudulenta imputación contra el líder de la revolución, general de ejército Raúl Castro, lo que carece de asidero legal o moral alguno. Mientras las redes sociales, especialmente Facebook, se han llenado de mensajes que exigen una intervención militar inmediata en la isla como una operación orquestada desde el exterior. Kuba leidet seit April 1960 unter der längsten und unmenschlichsten Blockade der modernen Weltgeschichte. Und nun kommt noch die plumpe und betrügerische Anklage gegen den Revolutionsführer Armeegeneral Raúl Castro hinzu, die keinerlei rechtliche oder moralische Grundlage hat. Unterdessen sind die sozialen Netzwerke, insbesondere Facebook, mit Beiträgen überflutet, die eine sofortige militärische Intervention auf der Insel fordern. Eine von außen orchestrierte Operation. Es inmoral argumentar que mientras Cuba, la heroica, la que vive el peligro de una crisis humanitaria, se pueda convertir en una amenaza que justifique la agresión militar o la guerra económica, cuando se sabe que esa crisis está siendo provocada precisamente por el gobierno criminal de los Estados Unidos. Es ist unmoralisch zu argumentieren, dass das heldenhafte Kuba, das von einer humanitären Krise bedroht ist, zu einer Gefahr werden könnte, die eine militärische Aggression oder einen Wirtschaftskrieg rechtfertigt. Oder auch bekannt ist, dass diese Krise gerade von der kriminellen Regierung der USA selbst herbeigeführt wird. Estamos aquí para mostrar la solidaridad a una Cuba solidaria, para agradecer por todo lo que ha hecho por el mejoramiento humano en el mundo.
Cuba es una nación pequeña que ha hecho de la solidaridad su bandera más alta, mientras otros exportan armas. Cuba ha exportado vida. ¡Viva la revolución cubana! ¡Abajo el imperialismo yanqui! ¡Hasta la victoria siempre! ¡Venceremos! Wir sind hier, um unsere Solidarität mit dem solidarischen Kuba zu bekunden und uns für alles zu bedanken, was es für das Wohl der Menschen weltweit getan hat. Kuba ist eine kleine Nation, die die Solidarität zu ihrem höchsten Ideal erhoben hat. Während andere Waffen exportieren, hat Kuba Leben exportiert. Es lebe die kubanische Revolution!